نجيب يا هاي اين Tychon leitet seine Geschäfte in der Umgebung von Hatschepsuts Tempel. Hoffentlich führt dieser Dieb Buch über seine Beute. Durchhalten! Stirb, du Sau!
endlich! Bin im Reitwolken! Du kannst nicht fliehen! Ein verschlüsseltes Verzeichnis der Artefakte aus den Pharaonengräbern. Und das. Tychon versteckt seine gestohlenen Schätze im Tempel der Hatschepsut. Hey, was? Ich blitze ich auf! Ich grüße dich, Erschaffer von allem, Schöpfer von allem Leben, König aller Götter. Ich grüße dich, Amun-Re, Herr aller Throne dieser Welt. Alle Spuren führen zu Echnaton, der bei den großen Pharaonen begraben wurde. Hat jemand Grund? Was? Was das, du Ratte? Gib den Weg frei! Ach,
dem Weg! Was stimmt nicht mit dir? Gib den Weg frei! Ja! Gib den Weg frei! Ich habe ein Sahlo! Der Meer schreibt Ghetto! Bewegung an die Kreie! Aus dem Weg! Nicht mit dir! Staub von Amuns Statue woanders verstreuen. Ich brauche mehr Hinweise auf den Aton. Bist du ein Dieb? Ein Grabräuber? Hast du die Toten bestohlen? Die Götter? Völlerei, Trunkenheit, Maßlosigkeit. Leg die Wollust deiner Augen. Versprach diese Gruft dem Amun zu weinen. Ich werde die Abbilder des Echnaton zerstören. Die Zeremonie im Ackerland. Jehuti glaubte, die Statuen enthielten Echnatons Geist. Vielleicht setzt ihre Zerstörung ihn frei. Die Strahlen des Aton. Sie weisen auf die Statuen des heretischen Pharao. Die falschen Götzen müssen zerstört werden.
sollte mich hier nicht erwischen lassen. Dieses Ross wäre sogar des Hüters der Seelen würdig. Du bist nicht gekommen!
Hier sollte ich unentdeckt bleiben.
Und hier endet es. Im Tempel. Sigiriet. Hey! Du bist schön, gewaltig und funkelnd. Du bist hoch. Oh, no.
bei Rehs Licht. Der große Gott stirbt. Und der Aton geht an seinen Nachfolger über. War er jemals ein Gott? Oder nur ein Sterblicher?
Wascht mir die Schuppen von den Augen! Nehmt sie! Haben die Verhüllten dich zu mir geschickt? Was ist mit dir geschehen, Neb? Ich trauere um die wahren Götter. Das ist mein Verbrechen. Der Herr von Theben. Ich bringe dich nach Hause. Nach Hause? Es liegt südwestlich der Brücke. Doch meine Kochstelle ist kalt, seit die Löwin geflohen ist. Warum hielt man dich gefangen, Neb? Titanen, die auf den Schultern der Menschen stehen. Ich rede von Dingen, die sie vergessen haben. Ein Ibis mit schwarzem Schnabel. Der Ruf des Falken. Erinnerungen verfolgen dich. Die flinken Krallen der Katze. Die Sonne versenkt meine Augen. Sie soll nicht so brennen. Still, alter Mann. Wir sind gleich da. Was entgeht dir, Neb? Wen hältst du in Ehren? Deine Frau, deine Götter? Noch ehre ich die Götter. Dann bist du gesegnet. Mit jedem Moment verblassen sie etwas mehr in den Schatten. Nur in den Dämmerstunden zeigen sie sich schemenhaft. Doch sie flüstern, wenn ich schlafe. Sie senden dir Träume. Was sagen sie dir? Das Wasser des Chaos verschluckte zwei. Der blaue Falke liegt bei vergessenen Schätzen. Die schwarze Katze ringt bei alten Götzen nach Luft. Der grüne Ibis schlägt mit den Flügeln. Doch er kann dem Maul des blutlosen Titanen nicht entkommen. Ich helfe dir, dich zu erinnern.
Schätze versinkt. Dieses Schiff sank beim Transport von Statuen der alten Götter. Aya hatte ein kleines Amulett von Bastet, die unsichtbare Pfote, als sie ihre Morgenübelkeit hatte. Blutlose Titan. Vergib mir, Sobek. Ich muss deinen Sohn erschlagen. Isis sich nicht zu fürchten. Ich kam aus dem Himmel, um das Kind für seine Mutter zu heilen. Bei uns tat er das nicht. Vorsichtig sein.
Ich sehe dich! So, wo waren wir? Gesprochen. Babo, ihr waches Auge beschützt dich. Ich hoffe, diese Abbilder der Götter werden Kui beruhigen. Jetzt kann ich die Götter für Kui wiederherstellen. Ah!
Ja. Ich erinnere mich. Herr der verborgenen Sonne. Amun-Re. Betrügst du deine Vergangenheit, Bayek? Der Pfad, den du nun gehst, die Regeln, die du befolgst, wir haben sie alle in uns. Auch wir schätzen die Unschuldigen. Auch wir wollen Frieden. Wenn du Frieden willst, Bayek, nimm ihn an. Hier ist eine Inschrift. Tod, Offenbarer des Verborgenen, werdende Seele, Schreiber der Neuenheit. Als Kinder sollten wir immer zu ihm beten und um seinen weisen Rat bitten. Mir hat er selten Weisheit gewährt,